Tarzan auf dem Totenbett. 8 Monate. 8 Monate ist es her, dass Tarzan das Baumhaus verlassen hat. Ungeheure Kräfte nicht materieller Art drücken ihn in die Kissen aus weichen Pflanzenfasern und Eichhörnchenfell, fesseln ihn an seine Bettstatt, von der aus er die grüne Dimension kaum erfassen kann. Um ihn herum versammelt seine lieben Dinge. Die goldene Kugel, vollkommen rund auf dem Tische liegend. Das Ziegenfell in Ergebenheit vom Dache hängend. Verschiedene Alltagsgegenstände aus Binsen geflochten, aus Bambus gewebte Kleidung. Ein metaphysisches Objekt aus Papyrus, bunt wie eine geometrische Blume. Auch ein schwarzer Papagei ist da, seine Verwandlung zum Raben vollziehend. Tarzan kann sich noch erinnern, wie er einst war, wie es einst war, als er, einen Fuß vor den anderen setzend, durch den Wald ging. Und der Wald ging mit. Der Wald ging mit ihm mit. Nie war er allein, denn eins war er, Tarzan, mit sich und dem Toten und Lebendigen, was hier unsinnige Begriffe schienen in ihrer Unterschiedlichkeit. Was für Kategorien, tot oder lebendig, für ihn, der hier im ewigen, waldigen Werden war. Und das Werden war es auch schon, der Wert für ihn hier im Wald. Es war ihm nichts fremd, und das Nichts war ihm fremd. Und so wurde er, was er war. Er weiß noch, wie er einmal verreisen wollte. Zum Meer wollte er. Er kletterte auf den höchsten Baum, dorthin, wo der Wipfel die Wolken berührte. Er schwang sich mit zähen Fingern auf die Wolke, bereit für ihn zum Meer zu ziehen. Tarzan verbarg sich in der fluffigen Masse, auf dass die Götter den Frevel nicht bemerkten, auf dass sie den Tabubruch und blasphemischen Akt nicht bemerkten. Doch sahen sie ihn nicht, und als die Wolke das Meer erreichte, regnete sie sich in kleinen Tropfen in das Meer und verschwand in ihm, verwoben in die stillen Wasser. So ging Tarzan mit. Er tauchte mit den Tropfen und stieg dampfend mit ihnen aus dem Meer empor, in der Mittagshitze, zu der nächsten Wolke. Zu der nächsten Wolke, die ihn zurückbrachte. Diesen Frevel, diesen Tabubruch, diesen blasphemischen Akt wider die Naturgesetze, dieser Frevel, der den Kräften der Physik und der Moral Spott antut, verdankte er der poetischen Freiheit, die er dankbar annahm, diese Freiheit in Poesie gegossen. Doch jetzt musste er sterben. Nicht an Altersschwäche, nicht an Krankheit, es war die Rache der Fortuna. Jane saß an seinem Bett und all ihre Kräfte, all ihr Wille und all ihre Macht war darauf aus, ihn zurückzuhalten, damit er nicht stürbe. Er konnte nicht entfleuchen. Ich habe Angst, Jane. Die Trommeln schlagen, die heraklitische Feuermaschine ist über mir und bald wird sie mich verschlingen. Ich bin hier, um zu werden, und werden heißt hier und jetzt sterben. Du, Jane, sollst nicht weinen, sei nicht dumm. Du verlierst nur mich, aber ich verliere mich, ich verliere dich und ich werde das Leben verlieren. Dann bin ich tot. Er erinnerte sich, wie er kraftvoll von Station to Station schwang, an der Liane, die immer eine andere war. Mal Jane, mal eine andere, so gern wie er sie hatte. Einmal packte eine alte, brüchige Hand ihn am Knöchel und befahl ihm, einen Zitronenbaum zu pflanzen.
was er entrüstet ablehnte, überrascht, erbost und entrüstet. Da ließ die Hand von ihm ab, Fortunas Hand ließ von ihm ab, doch sein Schicksal war besiegelt. Etwas Hannah Arendt. Wir Skeptiker. Unsere Skeptik gilt der Prophezeiung, die vorauseilt, dem Gehorsam, der sich selbst erfüllt, dem selbstverordneten, integrierten Faschismus, dem nicht ausgelagerten Führerkult, in dem das Ich sich selbst zum Maß aller Dinge erklärt. Unsere Skeptik gilt dem Kult, in dem das Selbst der Führer ist und wie eine Dampfwalze ist, dem Faschist von heute, der keinen Führer hat, sondern einen Friseur. Unsere Skeptik gilt dem Mitläufer von heute, die weiß, was sie will, die demokratisch, führerlos, unhierarchisch, pluralistisch sein will, nur so als Style. Unsere Skeptik gilt dem Faschisten, der sich heute fischig zusammentut, ein Verfisch unter Verfischen, keine Courage, keine Mutter, aber 2 Kinder und ein Terrier im Le Flair. Die eine Einigkeit, Autisten unter sich. Wie Rapunzeln ranken sich die Floskeln um das tautologische Gespinst. Der Verfisch im Biedermeier 2016, bis das Bla-Bla-Puzzle sich mal wieder vollendet hat. Sodass das erschlichene Amt sich verschämt abwendet und seinen Platz verlässt. Sodass die mühsam errungene Streitkultur eingeht, ihre Blütezeit längst schon hinter sich, diese Orchidee der Demokratie, erstickt durch das dicke Faultier, PC genannt. Unsere Skeptik gilt der Ordnung ohne Erbarmen und dem Erbarmen ohne Ordnung. Dabei gehört doch beides zusammen und das eine verhungert ohne das andere. Unsere Skeptik ist kein Skeptizismus, er ist kein Stil. Es ist gesundes Misstrauen, was ein Urvertrauen in Zivilisation ist. In eine Zivilisation, in der es Standpunkte, Eigenwille und Offenheit gibt, in der aus Kraft Verantwortung erwächst, in der eben doch alles am konstruktiven Subjekt hängt, nicht am Ereignis, in der Streit heißt, nicht sich an die Gurgel zu gehen. Es ist eine nicht wissende, eher fühlende, instinktive Skeptik, nicht sich auferlegtes oder angelegtes, eine menschliche, wenn nicht sogar tierische Skeptik, die kein Stil ist und ihresgleichen sucht. Abendbrot eines Fauns. Der Faun geht durch den Wald. Die Hände zweidimensional angewinkelt, wie es seine Art war. Wie es seine Art war, winkelt er auch die Knie ein, 90-gradig abgebogen, doch kerzengerade den Stock im Rücken. Er bemüht sich, ein Bild zu sein, wie Esra es ihm geheißen hatte, dass es sich gehöre und dass sein Faunersein eine Rechtfertigung erfahre, jetzt im Jahre 2016 nach Dionysos. Ungetrübt durch diesen imagistischen Auftrag ist seine Vorfreude auf das bevorstehende Bad im Bach. Der Aufzug, den er unbewusst gewählt hatte, als er geboren wurde, ist ihm Anzug und Badeanzug zugleich. So hatte er immer alles dabei, hier im Wald. Wie er durch die Blätter lunzt, um den ersten Blick auf die blitzenden Fluten zu erhaschen und sich so selbst zur Eile anzutreiben, durchfährt es ihn und er erschreckt ob der Erscheinung, die den gewohnten Ausblick von der alten Eiche aus verstellt. Es ist eine Art menschliche Figur, ein weibliches Wesen, was dort am Ufer steht und völlig fehl am Platze ist.
Sie steckt in einer weißen Rüstung, ihr apollinisches Handicap, worin sie gefangen, was aus stereometrischen Formen zusammengesetzt ist. Das Licht, der alte Recke aus der Lichtwelt, verlangt in diese Festung Einlass zu finden. Doch scheint es nicht möglich. So fährt es entlang der Oberfläche. Es liebt die scharfen Kanten des Gebildes, wo es zärtlich entlang gleiten kann, bis es sich schließlich an der linken Schulterecke abstößt und dem Faun mitten ins Auge schnellt. Ihr Blick trifft ihn aus offenem Visier. Der Faun, verwirrt durch die jüngsten Ereignisse, überwältigt durch die Flut der auf ihn einprasselnden Eindrücke, beschließt kurzfristig, das Land, wo Wein und Honig fließen, aufzusuchen, eine Mahlzeit einzunehmen, sich dort zu stärken, um dann später an den Ort zurückzukehren und dann endlich ohne hinderliche, aufmerksamkeitsheischende Erscheinungen baden zu gehen. Kommt eins in Englisch. What my work is about. My name is Angela Fette. My surname, Fette, is a sharp witness of my northern Germanness. My first name, Angela, is a witness for my parents' belief in humanism, with its roots in Italian classicism and Renaissance. Do you see this in my work? I grew up well protected, also not poor, yet maybe the climate was a bit too cold, outside and inside. I didn't have to escape from insecure political situations, evil dictatorships, or not knowing what to eat the upcoming day. Is this a mental disadvantage to produce good art? The most exciting thing happened to me in my childhood have been long walks with my dachshund in the German woods. But you won't see that in my paintings. Fridolin, the dachshund, sometimes disappeared in the dark green-grey underwood, and I was afraid he wouldn't find his way back to me, trapped in a narrow badger set. Fridolin never knew how to walk backwards, and that could have meant his death in the badger's one-way tube. But you will not find these traumatic experiences in my work. In elementary school, I took part in the subject reading, so in several art academies I could use the acquired potential to read the relevant French philosophers, their names mostly starting with a D or an F or an L, also some other personal writers and poets I loved and read, their names starting with an N and a P. If I understood what I read, you will not find the answer in my work. I also couldn't avoid to learn writing in elementary school, so I ended up writing things like you are listening to right now. But you will not find these reflected in my work. What you may find in my work is an undefined fear spinning around me, like a pale moon rotating around Earth, throwing an icy wandering shadow on special places in my soul. It keeps away the sleep and makes me restless, while a grinning alien skull is sitting in my neck, finding it very funny. What you maybe may see in my work is my ecstatic pleasure of life, the will to dance and laugh and to get lost, while Earth is staggering elliptically around the sun. What you can find in my work is a desperate belief in the surface itself, in the case of my work, colorful, glowing and committing, because the appearances of life are the most evident, and they don't allow nor protest, and you just have to react to them. There is only surface, yet sometimes folded, no hidden linguistic depth, no narration,
no truth behind the truth. What you see is what you get. My work is about the sublime. It is epic, romantic, and universal, and I even dare to say that my work is about light and dark, evil and good, the eternal circles of life and death, and the mystery in between. It does not relate to my personal history, social positions, or origin, although you may find traces of me and the traces of the brush. The me is on the surface. Thank you.